Adreska Praxen, sagt ma auf Wienerisch. Ja, sein kann es net, weil dann, man weiß ja gar net, ne? Na ja, gut, wer ich dann langsam aufstehe, boah, es war so weit, der Schlaf war und das Träumen war. Die ganze Woche, eineinhalb Wochen war ich im Krankenstand, und man muss sich vorstellen, ich als 56-Jähriger Lagerhackler, gehabt nur eineinhalb Wochen Krankenstand. Ah, Krankenstand, bin schon deppert, siehst, Urlaub gehabt. Na, ich war selber schuld, hätt ma mehr nehmen können. Die Kollegen nehmen sich alle 3 oder 4 Wochen auch. Die jungen Kollegen vor allem, ne? Aber der alte Trottel, ne, der nimmt sich nur eineinhalb Wochen. Dann kann ich wieder am Montag, na gut, ich hab das, heute ist der Freitag, der letzte Urlaubstag, dann hab ich das Wochenende von mir. Gut, das ist meistens stressig, weil ich dort und dort umetum gehe, aber ist egal. Ja, ist ja wurscht, ne? Aber das andere, da schau, die Bettwäsch hab ich gestern frisch überzogen, ne? Das ist net schlecht, gell? Schaut euch das einmal an, wunderschön, wie frisch das, wie die riechen. Jetzt der untere Polster, da wo ich jetzt draufgelegen bin oder drauf geschlafen, der net natürlich so, oh, was ma da machen kann, oh, ja, das ist lustig. Ja, wie als Kind hab ich auch gern so eine Polsterschlacht gemacht, aber jetzt hab ich ja keinen, da hab ich niemanden, der was mit mir Polsterschlacht macht, ne? Aber das ist super, schau, oh, die haben sich die gewaschen, bam, bam, bist deppert, oh, ich bin die ganze Nacht gehabt, hab ich den scheiß Struwwelbeiler Schädel gehabt, ja, da draußen, du bist unterhalb unter mir gelegen, du Fäules, ja, unter mir, unter mir, unter mir, das ist der untere Wort. Ja, geh doch, bist du da oben, ja. Du hast drauf, das ist halt lustig, ne? Ja, ja. Ja, geht's leichter wieder. Oder ja, geht da hinten in den Trick. Oder halt ein bisschen anders. Au! Ah, das war Morgensport. Ah, bist deppert, das geht nicht. Ich brauch die Kraft fürs Lager, fürs Großlager am Montag wieder. Da hab ich net zu viel ausgegeben. Und einen Krampf krieg ich auch vom Oberschenkel da. Und das, der Scheiß. Also die Betten muss ich jetzt auch noch machen. Die Scheißhaufen muss ich noch machen. So, was mach ich dann grad einmal? Einen Hunger hab ich auch schon. Einen Durst vor allem. Einen großen Durst. Schock. Hoffentlich haben wir genügend Bierflaschen im Eiskasten. Heute wird's wieder heiß. Das ist ein scheiß Sommertag wieder, mein typischer. Wien ist immer Arsch im Sommer. Sauheiß, heißer als in Bangkok oder in Istanbul. Na ja, gut, das war's dann. Hab ich was vergessen? Nein. Ach so, ja, das sind, ja, auch ganz wichtig, das sind meine Fernbedienungen für den Fernseher, das ist der Computer, das ist der, weißt du, und das sind meine Superbrillen, ja. Ja, ohne die bin ich schaßaugert bis zum Geht-nicht-mehr, ne? So, das war's jetzt da. Ah, danke, dass ihr dabei wart. In aller Früh schon. Jetzt ist, ja genau, 10:51 Uhr.